Sweet potato, sweet potato, sweet potato. I'm gonna eat you later, eat you later, eat you later. You know, dirt, spud, under mud, you're unrelated. 'Cause you're my sweet potato. Ja, also da ist jetzt gerade Sonntag am Morgen. Willkommen miteinander zum neuen Wochenvideo. Well, I see you being all shriveled in the cupboard. That's enough, Desiree. That's enough break. You need to come and work now. Come on. Underground. Monira can lay as long as you want. Sweet potato, sweet No, yeah, potato. she's sick. And she's also a very good cook, and that's why she can lie as long as she wants. Auf der Suche nach Stein graben wir immer mehr Mäuerli aus. Und dann versetzen zum anderen. Genau. Alles wird grösser, alles wächst. Aber jetzt wächst auch unser Hunger. Und gehen wir gleich zum Mittagessen, gell, Brice? Du hast ein Rüebli bekommen. Schau mal, wie sie schmatzt. Well, you're a ground cover, ground cover, ground cover. Mound lover, drought tougher, you're my sound brother. Gonna dig you, wash you, cook you. Sonntag nach dem Mittag. Das Video haben wir geschaut. Und Desiree ist so motiviert gewesen. She was so motivated from watching the video that she started work without me. Ganz ohne mich hat sie weitergemacht. Oh ja, schön. So, jetzt geht's weiter. Es ist wirklich wichtig, dass du immer wieder einen Schritt zurück nimmst und schaust, wo, wie, was, wie sieht es aus, was will ich als Nächstes. Zum Beispiel da kann man noch einiges machen. Eat you for my supper, my little sweet potato. Yeah, sweet potato, sweet potato, sweet potato. So, das ist der Stand der Dinge. Sonntagabend, wir machen jetzt Feierabend. Zwei Riesensteine haben wir da gefunden. Den einen haben wir schon können bewegen. Da hinten dran hat es noch mehr Steine. Da in diesem Haufen rein. Ja, könnte dann etwa lange für das eine dort die Ecke da drauf. Ja. Ihr seht, gerade etwas, aber wir sind noch nicht fertig. Und das Gute ist, wir können auch jetzt noch das Rohr zudecken, was das Rohr besser schützt, was ja auch sehr gut ist. Grosse Steine haben wir wollen und so große haben wir gefunden. Eins haben wir schon da unten. Die Mauer ist jetzt auch schon weiter. Und es ist jetzt Montagmorgen zum 9 Uhr. Und die Terrasse wird immer größer und größer. Aber jetzt müssen wir 9 Uhr machen. I wanna eat you later, eat you later, eat you later. You're my kind of dynamic accumulator, my little sweet. So, wir haben jetzt entschieden, wir machen eine kleine Wanderung, damit die Hunde wieder mal so einen richtigen Auslauf haben. Die sind schon lange uns am Nerven, weil wir immer am Arbeiten sind. Also machen wir mal Pause und laufen auf Visp. Auf unserer Wanderung machen wir auch noch ein bisschen Sightseeing. Ja, wann dann, oder? So schön. Einfach ein Kapelle. I'm gonna pluck your leafy tips. I'm gonna cut you into chips. Baby, whip me up some dip. My little sweet potato. You're my sweet potato, sweet potato, sweet potato. I'm gonna eat you later, eat you later, eat you later. You're my savior with the flavor that I wanna Es savor. Ist Dienstagmorgen, es regnet, es ist grau und es ist so nass. Und jetzt macht mir gerade Singen gerade so ein bisschen Spass. Auf einmal laufe ich jetzt wieder runter vom Fußballplatz Mund. Ich war da oben gewesen, um den Alois zu treffen vom Suonenbräu, Braumeister von Usselberg. Weil er hat ein neues Bier geliefert für den Kräuter, also ein neues Kräuterbier geliefert für die Bar. Das ist das ein gutes Bier, ich sag's euch. Empfehlenswert, Kräuter vom Suonenbräu. Auf jeden Fall laufe ich jetzt wieder runter. Und dann laufe ich ganz ins Tal runter, gehe zum Hydronico. Wir holen das Auto ab, ich treffe Claudia dort. Und dann gehen wir so schnell alles posten für das Wochenende und Vorrat und so. Und dann gehe ich wieder auf den Mond rauf, aber das mal nicht zu Fuß, sondern mit dem Auto. Lade alles ein, gehe alles gut entsorgen. Ja, wie es halt so ist. Und das wird der heutige Tag sein. Aber jetzt sind auch die Hunde ausgelaufen. Also, haben einen Auslauf gehabt. Immer noch falsch. Aber Wawa können sie dann nachher in Ruhe hängen. Und wir sind am Arbeiten. Wir haben jetzt da eingekauft. Die erste Ladung Material. Schau, sogar, damit wir den Winter mehr Strom haben und endlich mal Claudia waschen kann. Und sie hat mir noch gesagt, seit über einem Jahr, und sie ist überrascht, dass sie noch lebt, hat sie nicht mehr gestaubsaugt. Jetzt kann sie staubsaugen. So gut, hä? Und wir haben alles andere auch dabei. Und dann haben wir den Abfall, der runter muss, und wir holen noch die Anlage und. Also, so, einfach damit wir darüber geredet haben. Claudia und ich, wir überlegen uns nicht sehr viel beim Einkaufen. Wir handeln wirklich nach Gefühl handeln. Und schaut mal, so vom Gefühl her ist der Hypercase genau voll. Ha! Aber ganz genau! Nur noch das WC-Papier müssen wir abtragen. Ja, no, das mache ich. Aber ich sehe schon, was für ein guter Kauf der Hypercase war. Hä? Schon genial. Danke, Guido! Jetzt laufe ich jetzt wieder in Dresden runter. Claudia fährt das Auto zurück zum Nico und läuft dann drauf und wir treffen uns in Dresden. Ich bin vorher dort. Aber ja, so ist es. Ganz einfach. Ja, also wir bringen es doch nicht zu. Es ist, habt ihr es gesehen, wie es bewegt hat? Ja, es ist einfach leicht schräg vom Bodengewicht und so. Jetzt muss ich halt mit einem Helisack wieder kommen. Morgen. Und alles wieder neu umbiegen. So ist es halt. My little sweet, my sweet, sweet. You're my sweet potato, sweet potato, sweet potato. I wanna eat you later, eat you later, eat you later. So, ich habe doch gestern noch gesagt. Ui, das ist ja dreckig. Ich habe gestern ja gesagt, der Helibox müssen wir ausräumen, weil wir haben es nicht zugebracht. Jetzt haben wir es zugebracht. Nicht ganz perfekt, muss ich sagen. Aber wir haben da noch Haufen auch noch in der Helisäcke da. Ja, jetzt sind wir fertig. Jetzt kann der Heli kommen, wenn er will. Und wir gehen jetzt auf Naters. Ja, es gibt neue Kapitel. Ja, neue Aufgabe. Und wir gehen auf Naters. Than a regular potato, you were so much greater, my little sweet, So, jetzt laufen wir wieder drauf. Wir sind Naters gewesen. Potato. Die zwei Jungen rennen mir davor. Aber, dass wir jetzt da drauflaufen sind, hat eine ganz neue Bedeutung. Von für sie zwei. Ehrlich gesagt, gerade eine mega Scheissfreude. Ich habe es ja gar noch nicht erzählt, wieso wir jetzt Naters sind und wieso es ganz eine andere Bedeutung hat. Also, wenn du das englische Video schon geschaut hast, dann weißt du es schon. Aber, mega Freude. Heute sind wir eben in Naters gewesen, weil Desi und Munira, sie werden Grenzgänger angemeldet in Dresden. Wir den Wuwe upgraden von Wuwe und sie sind angemeldet in Dresden. Also der Prozess ist am Laufen und alles wird gut. Aber die Munira und Desiree sind ab jetzt Dresdianer. Schrägstrich, Abstrich, ja, hin und her. Und das heisst, wow, es gibt ganz viele neue Projekte, die möglich sind. Und ganz viele neue Ideen. Und es ist so schön. Willkommen, Desiree und Munira. Sometimes this crazy world gets carried away, but deep down I feel it's gonna all be okay. Can't say where we're going or what's up ahead, but we can wonder about the future or just make it up instead. Heute ist einer von diesen Tagen, wo man selber kaum glaubt, dass alles so laufen kann. Ich gestern Habe ich einen Unfall gemacht, habe meinen rechten Arm verletzt, Muskelverletzung. Links habe ich schon länger Mühe. Heute Morgen, und darum beim Verletzung habe ich nachher nicht mehr so alle Geissen laufen lassen. Bin ich heute Morgen geholt, einziehen, das ist gut. Habe ich angefangen, Papiersachen zu machen, uff, sieht auch nicht so gut aus. Und dann läutet das Telefon und sagt, die Polizei vom Fußballplatz Mund hätte reklamiert, wie der Boxer gestanden ist. Weil er, ja, es ist falsch platziert gewesen, nicht auf dem Kies. Auf jeden Fall darf ich jetzt nicht mehr den Fußballplatz brauchen. Ich muss per sofort. Und der Box hat auch per sofort ab müssen. Das heisst, um 1:30 kann der Box abgeholt werden. Gut. 1:30 hat es geheißen, es kann nicht abgeholt werden wegen dem Nebel. Gut. Und ich muss dann gleichzeitig, habe ich noch das Telefon bekommen wegen meinem Kutsche. Habe ich müssen ins Tal runtergehen wegen der Kutsche. Weil es hat geheißen, sie erst gegen späteren Nachmittag weggeflogen. Bin ich unten angekommen, bin ich am Schwätzen dort unten, sehe ich den Heli kommen. Renne ich wieder drauf, komme ich zu spät, natürlich ist der Heli gekommen und ja, eben. Sie haben gefragt worden, ich gesagt, Terrasse wie immer. Das ist die Terrasse wie immer, da nebenan wäre eine neue Terrasse. Ja, man hätte es da sollen legen, aber nein, man hat es da angestellt, gerade vor der Bar. Und bis ich da raufgekommen bin, habe ich es natürlich um 2 Minuten verpasst. Genau, so ein Tag ist das heute. Im Hintergrund hört man den Helikopter näher kommen. Sie kommen da die Box umstellen. Ja, hoffentlich muss ich das nicht auch noch zahlen. Hey. Here's something made up, it's powerful stuff, and it needs a fun word, so let's call it fluff. It's not mine to keep, but it needs to get out, and if you got it, go get it and share it around. Ah ja, du bist auch noch da. Entschuldigung. Es ist Freitagmittag, wir sind natürlich schon dran. Und ja. Fluff, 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 fluff. To everyone have fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, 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 fluff. 'Cause there's always enough fluff, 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 fluff. That's the stuff. Schritt für Schritt, denn wir heute, Munira und ich, einfach nur eins nach dem anderen abarbeiten. Vorher haben die Geissen ihre Heu noch nicht gesehen und die einen haben schon wollen auswärts essen. Haben wir aber rechtzeitig gesehen, haben sie jetzt wieder alle reingebracht und das sogar der Heu gezeigt und jetzt sind sie wieder froh, sind sie daheim geblieben zum Essen. Aber sie brauchen sicher noch mehr Heu. Aber ja, eigentlich sind wir etwas anderes dran gewesen. Sometimes I see that fluff on faces in the crowd. Young or old, it doesn't matter, it's just they're hanging out. I see it in Mum, I see it in Dad, I see it in my friends, and I am so glad we have. So, dann laufen wir zum ersten Mal los mit unserem Rucksack. Zum Peace Circle, weil die Leute sollen dort hinten zu trinken haben. Und es muss kalt gestellt werden. Und so weiter und so fort. Los geht's. Fluff, fluff, fluff. For everyone, give fluff, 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 fluff. And make everything out of fluff, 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 fluff. Es ist 10:45, Samstagmorgen. Schaut mal das an. Schaut mal das an. Wunderschön. Und ja, wir sind seit dem 7. dran, hin und her. Es läuft. Es läuft. Wir sind sieben Leute. Und jedes macht etwas. Und herrlich. Einfach nur danke, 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 herrlich. Und so viele gute Sachen auf einmal. Ha, danke. So schön. There's always enough fluff, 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 fluff. Das ist jetzt der Mittelpunkt. Der Kreis ist eingezeichnet. Jetzt hat gerade Lorenz eine wunderschöne Idee. Eine wunderschöne Idee. Also, sein Schweiß ist ja schon drin. Jetzt macht er noch den Lately, Eindruck. I've come to realize that fluff is all around us, inside and outside, and I'm glad that it found us. The more that we share it, the more that there'll be. And it's time to set all this fluff free. Der Stein. So ein schöner Stein. Weißt du gerade? Rosenquarz. Rosenquarzstein. Für Liebe. Steht für Liebe, für Frieden, für Heilung. Und das wird jetzt in den Mittelpunkt vom Kreis vergraben. Das ist der erste Ritual, der erste Punkt vom Tag. Am Lorenz sein Mittelpunkt ein. Fluff into the sky, fluff into the land. I fluff all over you, and I hope you understand. Wir haben gerade festgestellt, der Mittelpunkt ist dort, wo es überall gleich weit ist. The thing about fluff is it never ever ends. So fluff with me now and fluff on all your friends. Love, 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 love. To everyone have love, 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 and make everything out of fluff. Für den Tobi Hoi zusammen. Ist auch einer, der die Videos. Oh, jetzt läutet schon wieder das Jetzt Telefon. läutet's schon Hey, wieder. der Tobi holt, das ist der Drohnenflüger. Der nochmal einfach, und der ist auch da zum Füttern. Logisch, machen wir ein schönes Film mit Ja. 'Cause there's always enough love, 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 love. That's the stuff. Love, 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 love. For everyone have love, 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 love. And make everything out of love, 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 love. 'Cause there's always enough. Weil ich kann sein, wie ich bin, lass ich dich auch lass sein. Wie du bist, das ist gut so für mich. Unseren Planeten gehen zurück in Gas. Der Dritte Weltkrieg wird kein Spaß. Der Now, get it, five, oh, one, nine, eight. One, five, ten. One, five, eight. My friend. Let's be ourselves. Let's be ourselves, my friend. Let's be ourselves. Ooh. Ooh. Fluff, fluffity fluff. Hey, guten Morgen. Guten Morgen. Es ist ui, Tag danach. Ja, der Alltag ruft. Es war ein super Anlass gewesen. Wunderschön, der Peace Circle eingeweiht. Habt ihr ja jetzt gesehen, ein bisschen. Der Tobi ist auch da gewesen und der hat noch ganz viele Filme und Videos und weiß ich nicht was gemacht. Die werden jetzt dann sicher auch irgendwann kommen. Und ich möchte einfach nur Danke sagen. Super gewesen. Aber jetzt gehe ich zu den Geissen, gehe zum Morgen bringen. Und es sind noch Haufen Leute da. Ah, ich sage euch, der Mark Kelly, sein neues Album, das bald kommt. Ui, der Mark Kelly, ui, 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 ui. Das ist eine Musik. Das ist eine Musik. Fluff, fluffity fluff. Fluff, fluffity fluff.